So, jetzt nochmal. Ich muss da auch noch hauen. Der ist noch nicht drin. Das ist noch nicht drin. Musst du von oben zapfen. Warte mal, nee, halt doch mal runter. Mach mal runter und hier runter. Oder vielleicht muss Luft drin. Kann nicht sein. Nee. Ja, prima. Kein Bier heute. Jetzt, warte mal, noch einen Schlag. Hau rauf! Du musst reinhauen, du musst es reinhauen. Komm. Zack. Klopf. Los, komm, weiter, bis es drin ist. Mach, du musst es reinhauen. Mensch, hau doch rein. Jetzt ist es weg. Du musst ja ganz schnell weiterhauen. Mann!